Guten Tag meine lieben Mitmenschen, herzlich willkommen am Samstag, den 24. September. Das ist der Gedenktag der heiligen Rupert und Virgil und der Name dieser beiden Männer ruft die frühe Geschichte von Salzburg auf. Rupert vielleicht rein fränkischer Herkunft, Bischof von Worms zunächst, ging dann zum Missionieren runter nach Bayern in den Chiemgau und dann weiter und hat in Salzburg um das Jahr 700 das Bistum gegründet und die Abtei St. Peter errichtet, die heute noch blüht. Und eine Zeit später war dann Virgil, genannt der Geometer, ein irischer gelehrter Mönch, Abt von St. Peter. Die Mönche, die Benediktiner zumal, aber auch andere, die da aus der Weisheit der Antike schöpfen konnten, auch aus dem ägyptischen Mönchtum, haben einen genauen Blick auf eine Müdigkeit der Seele und eine Trägheit des Herzens gehabt, die sie Akedia nannten und die Johannes Cassianus für eine Todsünde erklärte. Man soll aber das Kind auch nicht mit dem Bade ausschütten, denn die Melancholie, der entgeht man nicht leicht. Und heute habe ich einen Text aus Kohelet, der ist so vollendet melancholisch, dass man gleich zu weinen anfangen möchte, wenn man ihn hört. So schön und so traurig ist das alles und ich bin wirklich sehr froh, dass das einen Platz hat in unseren heiligen Schriften. Deswegen gleich dazu ein Gedicht um 700, also aus der Zeit unserer beiden Tagesheiligen. Da sind die ersten Anfänge der Kirche in Frankfurt. Da wurde hier ein Mädchen beigesetzt, so eine Merovinger Prinzessin, sagen wir manchmal, die noch heidnische Grabbeigaben hatte, aber auch schon erste christliche Zeichen, da wendete sich das gerade. Und viele Jahrhunderte später, um 1800, war ein schwieriger junger Mann höchster Begabung auch in Frankfurt in Stellung und war hier glücklich und unglücklich, Friedrich Hölderlin. Hälfte des Lebens heißt ein schönes Gedicht von ihm. Mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen das Land in den See. Ihr holden Schwäne und trunken von Küssen tunkt ihr das Haupt ins heilig nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehme ich, wenn es Winter ist und die Blumen und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde. Die Mauern stehen sprachlos und kalt, im Winde klirren die Fahnen. Hälfte des Lebens. Ja, und eine Hälfte im Licht, einem Schatten, wie jetzt hier bei meiner Ausleuchtung, auch im zwölften Kapitel bei dem Prediger Kohelet. Ein Lob der Jugend, aber das ist nur die helle Seite und die dunkle ist eine in allem wesende Vergänglichkeit. Freu dich, junger Mann in deiner Jugend, sei heiteren Herzens in deinen frühen Jahren, geh auf den Wegen, die dein Herz dir sagt, zu dem, was deine Augen vor sich sehen und sei dir bewusst, dass Gott über all dies mit dir ins Gericht gehen wird. Halte deinen Sinn von Ärger frei und schütz deinen Leib vor Krankheit, denn die Jugend und das dunkle Haar sind Windhau. Denk an deinen Schöpfer in deinen frühen Jahren, ehe die Tage der Krankheit kommen und die Jahre dich erreichen, von denen du sagen wirst, ich mag sie nicht. Ehe Sonne und Licht und Mond und Sterne erlöschen und auch nach dem Regen wieder Wolken aufziehen, am Tag da die Wächter des Hauses zittern, die starken Männer sich krümmen, die Müllerinnen ihre Arbeit einstellen, weil sie zu wenige sind, es dunkel wird bei den Frauen, die aus dem Fenster blicken. Und das Tor zur Straße verschlossen wird, wenn das Geräusch der Mühle verstummt, steht man auf beim Zwitschern der Vögel, doch alle Töchter des Liedes ducken sich. Selbst vor der Anhöhe fürchtet man sich und vor den Schrecken am Weg, der Mandelbaum blüht, die Heuschrecke schleppt sich dahin, die Frucht der Kaper platzt, doch ein Mensch geht zu seinem ewigen Haus und die Klagenden ziehen durch die Straßen. Ja, ehe die silberne Schnur zerreißt, die goldene Schale bricht, der Krug, an der Quelle zerschmettert wird, das Rad zerbrochen in die Grube fällt. Der Staub auf die Erde zurückfällt als das, was er war und der Atem zurückkehrt, der ihn gegeben hat. Windhauch, Windhauch, sagte Kohelet, das ist alles Windhauch. Wenn sie melancholisch sind und mit Traurigkeiten zu ringen haben, dann besonders stärke, tröste und behüte sie, Gott ersegne sie. Amen.